Und du wirst weiter leben. Und du wirst viele kleine Babys haben. Du stirbst als alter Mann. Der Baum in seinem Bett liegt. Nicht hier. Und auch nicht so. Verstehst du, was ich meine? Ich bin in dieses Haus gegangen, so sei mal das Beste, dass es mir je wieder fern ist. Und ich versichere dir, dafür bin ich so dankbar. Nicht aufhören. Niemals. Ich werde niemals aufhören. Ich bin nicht so schwach. Buddy! Ich komme so einfach!